Ciao a tutti, sono Bruno Agnello, vi presento l'S4 per Italian Class Basilea. Ja, hallo zusammen, wir sind hier in Nunigen im Kanton Solothurn, schön in den Bergen im Frühling. Und wir sind hier beim Bruno Agnello, auch genannt Raketen-Bruno. Er ist eine Legende, eine Rennsportlegende. Bruno, erzähl doch gerade mal als allererstes, warum Raketen-Bruno? Wie ist das entstanden? Das ist von einem kleinen Bub in Deutschland entstanden. Ich bin auch in Deutschland viel Bergrennen gefahren. Ich bin aber immer sehr spät an Event gekommen. Das heisst, du hast es geschafft den ganzen Tag, dann hast du aufgeladen, dann war halt Freitag zu oben, spät, und bin immer um 12 Uhr, Nacht, 2, 3 am Morgen in Deutschland angekommen, und die waren natürlich immer noch am 4 Uhr, und da war auch ein kleiner Bub drunter. Da komme ich da, und dann habe ich nur mal gehört, wie der kleine Bub gesagt hat, ja, der Bruno kommt. Und nachher an einem anderen Bergrennen in Deutschland stand ich auf am Morgen, will das Auto parat machen und sehe plötzlich Kleber auf dem Auto Raketen Bruno. Und so ist das entstanden. So ist das entstanden. Und ja. Jetzt, du bist ja wirklich bekannt worden. Denn. Bei was für einem Auto stehen wir jetzt hier gerade? Was ist das für ein Typ? Das ist Lancia Delta S4. Das ist ein Ex-Gruppe B-Auto. Das heisst, nein, es ist ein Strassenauto umgebaut auf Gruppe B. Sagen wir so, ja. Richtig gesagt. Ja, aber alles mit Originalteilen vom Werk. Ja. Und das ist dein Auto und so kennt man den Raketen Bruno? Das ist mein Auto und so kennen die Leute mich mit diesem Auto. Ja. Ja, ja. Und wie viel PS hat das und was für ein Motor ist drin? Das ist jetzt original, wäre es 1759 Kubik. Ich habe aber Kurbelwellen machen lassen mit längerem Hub. Da hat es 1970 Kubik. Und die Leistung, das höchste, was wir rausgeholt haben, ist 720 PS. Und wie schnell ist er von 0 auf 100? Ja, ich glaube, wir sind knapp bei 2 Sekunden. Was? Weil im ersten Gang schaffst du die 100. Und sehr schnell. Müsste stimmen, ja. Und wie hat das angefangen, die Faszination Rennfahren und Auto, schnelle Auto für dich? Wann und warum? Ich war an einem Bergrennen in Sandussan, bei Delamo hinten. Ich habe das einmal angeschaut, das Bergrennen, und gesagt, das muss ich machen, das gefällt mir jetzt. Weil ich bin vorher noch Linie gefahren, 100 Runden Rennen, mit ganz normalen Autos, schon Strassenautos können gehen. Da hast du deine 100 Runden gemacht, aber auch ohne Lizenz, einfach so wild. Das ist ja dann nachher auch verboten worden, oder es ist gar nicht weitergemacht worden, und dann bin ich halt auf das gekommen. Bergrennen. Wie kann man so etwas anfangen? Braucht man da viel Geld zum Starten, oder wie hast du da gestartet? Gestartet habe ich 5 Arbeitsjobs. Ich habe 80 Stunden in der Woche geschafft, damit ich mir einfach mal so ein Auto kaufen konnte. Weil ich meine, das hat ja doch ein paar Franken gekostet, oder? Wie viel hat das gekostet? Also dazu mal, sind 88 Millionen Lire gewesen. Das sind etwa über 100'000 Stutz gewesen, oder? Schon dazu mal? Schon dazu mal. Und das war vor 30 Jahren gewesen. Das ist ein Haufen Geld gewesen. Also du hast richtig viel geschafft, damit ja, du das richtig viel zusammensparen. Ja, das ist so, ja. Die anderen sind im Schwimmbad und ich bin Tisch abräumen. Okay. Das ist rund 30 Jahre her, habe ich gelernt, oder? Ja. Und wie hat sich das dann weiterentwickelt? Da hast du mal mit einem Auto angefangen? Also habe ich mal das Auto gekauft, ja. Dann bin ich gefahren mit dem Ding. Dann dachte ich, ja, das läuft nicht schlecht, das ist gut. Ich meine, vor 30 Jahren ist das gut, ist das ein Schnellauto gewesen, relativ. Aber dann bin ich mal ein Gruppe B-Auto probieren in Italien, im Norden. So eins da? So eins, ja, ein richtiges Gruppe B-Auto mit 450 PS. Ja. Und dann bin ich nebendran gehockt, ja, nicht fahren, er ist gefahren, ja. Und hat dann einfach mal ein bisschen beschleunigt. Und das ist dann, hat es Klick gemacht und so, mein Auto lange gar nicht mehr an, das ich gekauft habe. Ja. Weil das ist wie kannst du dir vorstellen, ein Töschwo und
Ein Ferrari mit viel Leistung. So ist das etwa gewesen, der Unterschied. Und dann habe ich mein Auto, Strassenauto, umgebaut auf Gruppe B. Ja. Es ist noch 2 Jahre lang gegangen. Ja. Habe die Teile auch relativ günstig können haben und so habe ich Notice noch gebaut. Und dann habe ich eine 93 Lizenz gemacht. Was für eine Lizenz? Rennlizenz. Ja. Damit ich fahren kann. Ja. Und dann, an den Bergen. Ja, und da hast du ganz viele Pokale gewonnen, habe ich gesehen. Nein, das ist ein bisschen länger gegangen mit diesen Pokalen. Zuerst ist das Auto mit mir chauffiert. Ja. Ich habe überhaupt nichts im Griff gehabt. Ich hatte noch von Fahrweg, noch von Pneu, alte Pneu drauf gehabt. Also ich habe wirklich null Ahnung gehabt. Ja. Ich habe es selber zusammengebaut, aber es war noch kein Top-Auto. Ja. Die Mechanik war schon top, aber der Rest. Was habe ich gebraucht? Ich bin dann nachher auch viel in Italien gefahren. Ich habe natürlich schon gemeint, 93 Lizenz machen, ich habe 500 PS gehabt. Dann habe ich gesagt, so, jetzt komme ich, jetzt gehe ich alle in Grund und Boden fahren. Ich bin ihn jetzt. Im ersten Rennen bin ich schon der Wiesen rausgestanden. Ja, das ist dann. Ja, und alle KTT und alles sind schneller gewesen. Okay. Ja. Auch mit weniger Leistung? Auch mit viel weniger Leistung. Und gut, das sind erfahrene Rennfahrer gewesen, auch, oder? Ja, ich habe erst gerade frisch angefangen. Ja. Dann bin ich aber ein bisschen mehr nach Italien gefahren, so halbe Rundstrecken. Und sagen wir es so, also 93 habe ich angefangen, ich glaube so richtig im 204, 205 oder auch 203 habe ich es richtig so ein bisschen langsam im Griff gekriegt, das Auto, und bin richtig schnell geworden. Aha, also 10 Jahre hast du gelernt und hast sicher auch Trainer gehabt, Coaches? Nein, nicht alles selber müssen lernen. Ich habe einfach immer ein bisschen gefragt wegen Fahrweg, was könnte man machen, was muss ich machen. Aber da war schon kein Geld rum. Aber du hast noch einen Assistent gehabt, einen Freund, der dir mitgeholfen hat? Ja, ein bisschen, nein, geschraubt habe ich alles selber. Wow. Ich habe niemanden gehabt. Okay. Ich habe einfach die Leute gefragt, wenn sie die Auskunft gegeben haben sie es gegeben. Aber nicht unbedingt gern. Weil ich weiss, ich mag mich an einem Rennen erinnern, das war in einem Wolfsfeld und da haben wir es von Fahrweg gehabt. Da war der Plaza, ich und ein paar andere zusammen. Und dann habe ich gesagt, ja, was könnte man denn so machen mit dem Fahrweg? Dann sagt der George Plaza, erzählt dem nicht noch, wie man das Fahrweg noch richtig macht, sonst wird er noch schneller. Da mag ich mich noch ganz gut erinnern. Die haben dich also beobachtet, du bist der Konkurrent geworden, hast gar keine Informationen gekriegt. Gar nicht richtig gewirkt, ja. Und du hast alles dann selber herausgefunden und bist nach 10 Jahren quasi, kannst du sagen, dann erfolgreich geworden. Ja. Und dann ist daraus was entstanden? Ein Geschäft? Oder was hast du denn gemacht? Ich habe im Derdingen geschafft, bis an 07 und dann haben wir selbstständig gemacht. Meine Frau hat gesagt, komm, mach dich doch selbstständig. Und dann habe ich das gemacht und dann habe ich zuerst noch Kundenfahrzeuge gemacht, also ganz normale Autos, Strassenautos, Service, Reparaturen, Pneu, ja. Das mit der Vermietung ist erst ein bisschen später gekommen, weil ich hatte nachher das ganze Magazin haben wir können kaufen in Italien. Eben, das ist noch interessant. Von diesen Warum hast du das günstig kaufen? Was ist da passiert? Weil es hat es niemand wollen. Weil die Autos sind natürlich an 86 verboten worden, Gruppe B. Verboten. Ja. Und dann sind die noch bis Ende 86 gefahren und nachher haben sie natürlich neue Autos gebaut. Ja. Und das Zeug ist nur rumgestanden. Ja. Und das hat das Weg natürlich günstig weggegeben. Ja. Und ich bin auch günstig an die Teile danach angekommen, an den Gruppe B-Teile, Getriebe, Aufhängung, Bremse, alles das, wo sie da zum Mal gefahren sind. Und somit habe ich dann nachher das Zeug zusammengebaut. Ja. Und jetzt hast du wie viele sonnige Autos? Jetzt habe ich 4 Rennwagen und 2 Strassenautos. Ja. Notice Not zusammengebaut mit dem Material, das wir günstiger haben können. Ja. Und was machst du mit diesen 4 bis 6 Autos? Oder was können die Leute damit machen? Also sie können es bei mir mieten. Ja. Also ich vermiete natürlich auch die Autos. Was ist jetzt dein jetziges Geschäft? Ja. Also mein jetziges Geschäft ist Autovermietung. Rennautovermietung. Die Autos vermieten für Bergrennen, für Slalom, für Rallyes, für Events, für Taxifahrten. Ja. Für alles. Taxifahrt, man kann ja nicht auf der normalen Straße fahren. Nein, Taxifahrt heisst, du musst noch immer eine Rennstrecke mieten und dann fahrst du. Dann fahre ich und die Leute hocken nebenan. Ja. Und man kann natürlich auch bei dir zum Beispiel in Stunden gehen. In Rennfahrerstunden, oder nicht? Nein. Nein. Da hast du keine Lust? Nein, da habe ich keine Lust.
Okay, und dann im Winter, was kann man im Winter machen mit diesen Autos? Kann man aufs Eis. Aha, wo denn? Kann man aufs Eis. Das wäre in Livigno. Ja. Das ist bis am Moretz, die Grenze, das zollfreie Gebiet Livigno, Italien. Auf der Straße oder auf einem zugefrorenen See? Zugefrorener See. Oder er wird bewässert. Okay. Und dann macht er Eis. Das ist einer, der Oliviero Bormolini, der das macht, der sogar Schulen gibt, Kurse gibt, kann man alles bei ihm machen. Es wäre alles dort. Wenn einer ein Auto will, ich bringe es. Und er kann die Schule machen, er kann das Auto fahren, die Piste ist alles da. Ja. Ist aber nicht so billig. Jetzt wollte ich gerade fragen, also nächsten Winter möchte ich gerne mit meiner Frau auf dem Eis Auto fahren. Ja. Was kostet mich das? Es ist so, allein der Weg an und zurück kostet mir persönlich 700 Stutz. Ja. Also wenn ich jetzt für eine Person nur einen Damm muss fahren muss, wird das zu teuer. Also du bist immer dabei? Ich wäre dabei. Ja. Gut wäre, es wären mehrere zusammen. Okay. Dann kann man sich die Kosten teilen. Also, Ja. Ja, weil man kann ja nicht den ganzen Tag mit dem Auto übereinander. Doch, kann man. Ja, kann man schon. Kann man. Aber die Amateure, die haben meistens nach Ja. einer Stunde Also- genug, oder? Ja, glaube ich weniger. Das macht sehr Spass. Okay. Also das heisst, ein Zehnergrüppli oder so wäre noch lustig. Das wäre natürlich sehr Die gut. müssten sich oder? wie viel 1000 Franken teilen für ein tolles Wochenende in Die der Nähe Frage von ist, Samoritz? ja, jetzt als Taxifahrten oder selber fahren? Selber fahren. Selber fahren. Du bist die, ja sowieso Frage, dabei. ja, die Frage ist, können Sie fahren dann nachher mit so einem Auto? Ja, das schauen wir dann, ja. Eben, das Ja, ja, ist kann dann man also, eben kann man in der schalten, Schule kann man nicht schalten. Weißt, wenn Die das, können wenn ja das, vielleicht schon es schalten. ist Also sagen wir, nicht, die können Auto fahren. Was kostet das? sagen wir, die könnten jetzt schon ein bisschen Rennwagen, die haben schon ein bisschen Rennerfahrung, also dann würde man machen, so pro Runde etwa rund 300 €. Fahrt er 10 Runden, sind es 3000 € oder 3000 Franken. Ja. Okay. Auf dem Eis. Auf dem Eis. Ja. Da ist einfach alles dabei. Ja, ja, ja. Ist alles dabei. Also Die Piste ist pro Person dabei. 3000 Franken. Ja. Okay. Wenn jetzt er eine Zehnergruppe ist, dann wäre es ein anderer Preis, oder? wenn er 30 Runden will machen, kann man natürlich auch auf die 30 Runden Rabatt geben. Ja. Ja, also gut. Alles klar. Man kann reden. Ja, genau. Also mit ihm kann man reden. Wie ihr seht, wir reden ja schon lange. Und jetzt noch, wie ist die Situation jetzt gerade? Oder wie siehst du die Zukunft? Jetzt ist natürlich dein Geschäft auch, kannst du sagen, tot. Das ist sehr tot. Sehr tot. Corona tot. Alle Rennen sind tot. Kein Sponsor Nicht will alles. irgendwie etwas machen. Ja. Sieht ganz schlecht aus. Sieht ganz schlecht aus. Ja. Jetzt hoffen wir also, dass du bald wieder kannst. Das Jahr, glaube ich, wird nichts. Ja. Ich glaube nicht daran. Okay. Und das wird nicht mehr so sein wie früher, glaube ich. Also könnte Ihr Ziel sein, im Winter, im Januar wieder mal aufs Eis zu fahren. Dann, Wenn die Leute wollen, ja. Okay. Ja, ich glaube, hast du noch etwas sagen? Kommt da noch etwas in den Sinn? Nein. Nein. Dann vielen Dank fürs Zuschauen, vielen Dank fürs Gespräch, es war sehr interessant gewesen. Und ja, vielen Dank fürs Zuschauen und tschüss zusammen.